Okay, Freunde, Folge 29 bei GTR 2. Und wir fahren wieder mit den Prototypes. Und diesmal nimm ich einen Lola. Seht das? Der schaut da so aus. Und da fahr ich mit dem Taurus Racing Team. Und unterwegs sind wir diesmal in Venezuela. Auf der GP-Streck von Taragua. Und da werden wir 19 Runden drehen. Ja gut. Okay, 19 Runden. Treibstoff für 22. Ich mach einmal für 25. Seht das? Das wird schon passen. Okay, wir starten durch. Der große Preis von Venezuela. Ja, meine Stats, gell? Ja, was ist denn da los? Ein Mordsstau. Ja gut, gleich mal 19. Geht schon mal. Attacke. Ja, wer liegt denn da? Der Hertha. Gelbe Flagge in Sektor 2. Gelbe Flagge, Sektor 2. Ja, den haben sie umgebracht. Mein Gott. Treibt der da? Der Lambert. Gemeingefährlich. Jetzt bin ich zumindest schon mal 16. Aber diesmal haben wir ein bisschen mehr Platz, gell, als zuletzt. Ich mein, die letzte Strecke war schon gescheit eng. Lambert, wie schaut denn aus? Darf ich vorbei? Oder bringst du mich um? Ja gut, hier oben. Der Dayton und der Matthews. Den anderen hab ich. Und ich glaub, wir müssen irgendwann wieder reingehen zum Reifenwechseln. Jetzt sind wir schon mal auf dem 13. Platz. Und befinden uns in der dritten Runde. Pack ich den? Ja, nicht ganz. Der wehrt sich. Der mag's nicht so einfach ergeben. Geh weg da. Hoppala. Über außen. Jetzt halt. So, der nächste Kandidat ist der Kane. Oh. Ein Verbremser von mir. Da hab ich ziemlich spät bremst. Der Herr Matthews. Pass auf, 10. ist das. Mag auch 10. sein. Oh, sorry. Scheiße. Ja, zu spät gebremst. Jetzt haben wir den Deppen aufgefahren. Das wird er mir schon verzeihen, gell? Mag ich wetten. Jetzt bin ich zumindest 10., gell? Jetzt hab ich allerdings en Abstand drin, gell? Von 2 Sekunden auf den Thais. Sag einmal, Thais, wart einmal. Ich möcht di e bissel einholen. Die Reifen sind abgenutzt, genau, völlig abgenutzt. Nach fünf Runden? Scheiße. Das gefällt mir gar nicht. Das heißt ja, ich muss ja mindestens zweimal rein. Pass auf, jetzt bin ich dran. Am neunten. Und da ist der Trissi. Den kennt keine Sau, gell? Der Tommy Trissi. Achtung, gelbe Flagge in Sektor 3. Sektor 3 ist gelb. Sektor 3 ist gelb. Ah, die fahren schon rein, schön. Jetzt bin ich Zweiter, geil. Pass auf, ich funk einmal. Boxenstopp am Ende dieser Runde, verstanden? Boxenstopp. Ja, alles klar. Das muss leider sein, sonst gibt's en Reifenplatzer. Der dritte, der Kane. Die Reifen sind abgenutzt, genau, völlig abgenutzt. Ja, Mann. Keine Panik. Bin schon auf dem Weg. Und wir fahren als Zweite jetzt in die Box rein. Grüß Gott, da bin ich. Pass auf, tanken tun wir normal nicht, oder? Oder e bissel? Das klingt schon. Reparieren tun wir nicht. Moment, Motor aus. Stell jetzt den verdammten Motor ab, wir können nicht mit dem Tanken beginnen. Ja, ist ja gut. Der schimpft mir immer. Vorsicht mit dem neuen Reifen und vergiss nicht, deine Bremsen anzuwärmen. Ja, treibt der da, hä? Dieser Penner. Ja, geh weg da. Los, los, los! Lass mich raus. Ja, was soll denn das, schön? Dieser Trottel. Hat mich eingeparkt. Pass auf, 17. Ja gut. Das geht noch, oder? Der Matthews und der Bieler. Meine ersten Opfer nach dem Boxenstopp. Die Jovi. Geh weg da. Ja gut, das war die Ellbogenvariante. Jawohl, 16. Matthews. Mach dich bereit, überholt zu werden. Jetzt hab ich gleich angeschossen. Scheiße. Das war ein bissel zu viel des Guten. Aber zumindest hat's hingehaut. Scheiße. Riskant, riskant. Und es geht jetzt in die 10. Runde. Nein, die haben wir noch. Und im Moment Platz 14. Ja, der Herr Lambert. 3,5 Vorsprung. Was sagt er? Gelbe Flagge? In Sektor 2. Gelbe Flagge, Sektor 2. Ja, wer brennt denn da? Ich schau mal, da ist einer ausgefallen. Jetzt bin ich 13. Da, schon wieder gelb. Ich bin ein bissel an den Lambert angekommen, gell? Aber nicht viel. Zum Windschatten komm ich lang noch nicht. Einen Vorsprung hab ich von 2,4. Ja gut, das langt schon mal, gell. Dann kann mich zumindest keiner angreifen. Ich weiß ja nicht, halten meine Reifen durch oder muss ich nochmal rein? Ich mach dabei keine Fehler, gell? Im Gegensatz zu mir. Scheiße. Ich schätze mal, ich muss nochmal rein. Ja, sie fahren rein, schön. Heftig. Ja, wie schaut denn aus? Pitstop, bitte kommen. Boxenstopp am Ende dieser Runde, verstanden? Boxenstopp. Ja, Freunde, komm gleich. Jetzt bin ich zumindest wieder Siebter. Aber nicht lang. Der Beretta. Ja, jetzt werd ich dran, aber jetzt muss ich rein. Heftig. Grüß Gott, da sin ma wieder. Pass auf, tanken. Eigentlich net, oder? Bleiben ma bei 60er. Stell jetzt den verdammten Motor ab, wir können nicht mit dem Tanken beginnen. Ja, Mann, der is schon längst aus. Vorsicht mit dem neuen Reifen und vergiss nicht, deine Bremsen anzuwärmen. Ja gut, läuft schon. Und fertig. Los, los, los! Auf Zeiten. Jetzt bin ich, wo sin ma denn? 17. Oh. Vorsicht. Die blöde Sau. Der Van schon. Weg da. Mein 16. Platz. Ich schätz mal, diesmal wird nix mit dem Podest. Die Schanzen stehen schlecht. Oh. Jetzt moin ich, wart ich fast ins Rutschen gekommen. Dann moin ich, hätt ich mir's Hirn reingehaut. Wobei, geht noch was. 14. Moin, vier Runden haben wir noch Zeit, um meine Lage zu verbessern. Wie schaut's denn aus? Kann er mehr da? Pass auf, wer ist denn drin? Der 13. Okay. Das heißt, ich bin 12. Wo ist denn der 11.? Da vorn. Scheiße. Der Graham. Der Professor Graham. 5,2 Vorsprung. Das könnte eine neue persönliche Bestzeit werden. Nein, nicht einmal. Aber zumindest bin ich einen Platz vier gekommen. 11. Ja, der Graham. Die Lage hat sich nicht verbessert. Und jetzt geht's gleich in die vorletzte Runde, in die 18. Jetzt aber, warte mal. Jetzt haben wir 10., ganz gut. Immerhin unter den 10 Besten. Die Reifen sind abgenutzt, genau, völlig abgenutzt. Ja, Kumpel, das is mir wurscht. Drei Runden halten schon durch. Es könnte sei, dass ich noch e bissel viere komm. Scheiße, was tu ich? Ja, ich Depp. Er draht mir noch. Aber ja, ich bleib 10. Erst einmal. Was sagt er dann? Siebter. Oh Gott, schon wieder der nächste Fehler. Scheiße. Und das in der letzten Runde. Mein Gott. Ja, sin wir wieder 10. Und das Auto is auch hin. Scheiße. Scheiße, ich hab en Platten. Deine Front ist beschädigt. Der Wagen Ja. Du kannst in die Box kommen oder bis zum Latlaken fährt weiterfahren. Entscheide selbst. Ich entscheide selbst. Die Reifen sind abgenutzt. Genau, völlig abgenutzt. Ja, das ganze Auto is hin, Mann. Aber das schaukelt sich schon heim. Ja, die Frage, kann ich den 10. Platz halten? Geht, oder? Geht schon. Der geht doch weg. Das war's dann für heute. Ja gut, 10. Gelaufen und keine Punkte. Komm zurück zur Box und lass uns zusammenpacken. Scheiße, in der letzten Runde hab ich meine Fehler gemacht. Pass auf, die Runden drehen wir noch. Meine Ehrenrunde. Ich hab irgendwo einen Platten, gell? Was sagt er dann? Ja, da schon immer Spur. Na gut. Kommt vor, gell? Im Eifer des Gefechts. Deine Reifen sind völlig abgefahren. Komm Ja, na gut. Was für eine Panik. Komm eh schon. So, wie schaut denn aus? Haben wir Platz schon, oder? Sag einmal, du blöde Sau. Der Theis. Dieser Volldepp. Ja gut, ich bin 10. geworden. Wer hat denn gewonnen? Der Weaver. Der Angelelli Zweiter und der Drizzy Dritter.